Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. Push me, and then just touch me, till I can get my Leider läuft nicht immer alles nach Plan. Okay, well, that was So was nennt man wohl einen Misserfolg. a test run. Die Erfindung hat sich selbstständig gemacht. Klassische Fehlauslösung. Deployment. Viel Spaß damit. Ach so, Gruß an Dirk und Dirk.